Da is er ja, Herrschaftszeiten. Herr Bumsinger, so weit weg kastieren Sie ihn jetzt. Ah, wieder verstopft. Ganzen Abfluss wieder verstopft jetzt. Ach so, jetzt müssen Sie das richten. Ja, wer soll's denn sonst machen? Macht das sonst keiner. Muss ja. Ja, aber das muss man ja können auch, ja, oder? Ich hab ja gelernt. Ich hab ja das, was. Ach, Sie haben das gelernt? Was meinst du, was ich schon Abfluss hab ich schon freigemacht? Da haben wir andere, ich hab ja schon so viel Rohre, hab ich schon Ding. Ich hab auch Rohre verlegt, auch schon. Hab ich auch schon. Aber so leicht is ja das auch nicht, oder? Ja, du musst das mit Fingerspitzengefühl. Ja, Gefühl meine ich, denke ich mir schon, gell, ja. Mit Gefühl? Ja, freilich, da musst du vorsichtig, musst du ganz, jetzt, ja, jetzt. Jetzt merk ich schon, is er. Hey, die Woche, dritte Mal schon verstopft. Das dritte Mal schon? Dritte Mal schon verstopft, weil der oben eingezogen ist im fünften Stock. Ich glaube, dass der, ich. Also meinen Sie, an dem liegt's, oder wie? Ich weiß nicht, was der frisst. Das weiß ich, ich glaube, keine Ahnung. Aber die Woche dreimal jetzt. Ja, da muss man schon das Werkzeug haben auch dazu, ja? Ja, da musst du wissen, wo man hingelangt. Ja, ja, da musst du ganz genau, da musst du, jetzt, pass auf, wart, wart, jetzt. Merken Sie was? Ja, ja, jetzt Widerstand. Wart. Oh, gut. Jetzt. Jetzt. Ha, siehst du? Ja, jetzt, ja. Geht schon was? Ja, ja, jetzt, wart, und jetzt müssen wir, jetzt, wart, und dann, jetzt merk, und dann musst du ihm nochmal einen, wart. Jetzt. Jetzt haben wir's. Jetzt haben wir's. Jetzt sind wir durch, ja. Ist wieder frei jetzt. Ja, jetzt ist er frei. Jetzt, jetzt. Aber wie Sie das alles so können, das ist ja Wahnsinn. Das musst du. Das machen wir halb auf. Ja, die haben es sich ja noch verdient, glaub ich. Machen wir halb auf.